Krieg bleibt immer gleich. So. Na komm. Kruzifix. Da fallt dir glatt die Haarklammer aus der Frisur. So. Jetzt so. Ja. Du bist ja ganz schön flink. Okay. Da staunst du, wa? En Schmortopf nemme mer mit. Ah. Nicht spielen, Hancock. Bitte nicht. Was is denn das? Ach so, ein Versorger. Ein Versorger, Hausbesorger, naja. Sich-selbst-Besorger, also bitte, jetzt haben wir's benannt. Wo waren wir da noch nicht? Boah, wir haben ja noch nicht einmal das gemacht. Naja. Dann gehen wir mit Hancock die Karte lernen. Reap Marina. Okay. Auch in Ordnung. Nur der Schas is, dass mir bei der Waffe jetzt grad die Munition ein bissel ausgeht. Jetzt! Langweilig. Arschloch! Der Nächste bringt mich besser um! Los, was? Shit! Zum Glück. Wir brauchen wieder Erfahrungspunkte. So. Wow. Wo san dann eigentlich die Bruderschaftszauberer da? Vom Besten kalt gemacht. Glückspilz. Ja, weißt was? Wir werden da einfach bei den Supermutanten ein bissel aufräumen. Ja, wir haben ja gesagt, wir gehen noch ein bissel leveln. Hancock darf net so goschert sein. Jetzt probieren wir den Hammer mal an einen Supermutanten aus. Ist das geil. Ja, hättest draußen bleiben können, du Affe. Oh, jetzt werde ich aber wild. Eine interessante Ergonomik, die er sich da ausgedacht hat, unser guter Hancock. Ist das alles? Man wird dich nicht mehr wiedererkennen. Brauche Verstärkung! Ich hatte euch gesagt, es wird sicher nicht absurder, als was es eh schon ist. Ist das geil. Du musst mal auf die TP-Anzeige schauen. Also aushalten tun wir schon einiges. Wer könnte damit noch was machen? Dass nur einer von uns überlebt. Und das nicht du sein. Ist das alles? Bist nur du so dumm, uns herauszufordern? Durchschlagen wie Red Kakerlake. Na gut, dann zeigen wir ihm, wie er Red Kakerlake schlagt. Kleines Baby Angst haben? Und tschüss. Ja, sorry, da bin ich ein bissel wie ein Kleinkind. Mit sowas kannst mich immer ködern. Wie schön. Solche coolen Geräte müssen was wert sein, oder? Du, das weiß ich nicht. Aber wir haben ja dort einen legendären gehabt. Wo ist der? Ich glaub, der ist. Mal schauen, wir haben ja Zeit. Manche Orte hätten mehr Bomben abkriegen sollen. Aber man darf nicht immer so zu negativ sein. Weißt du was? Wir reißen uns da hinten jetzt um diese komische Raider-Partie da hinten. Ja, jetzt wird's noch ein bissel so erkunden und prügeln. Alter, der Hammer is voll geil. Ja, mit. Was wir probieren könnten. Warte mal ganz kurz, jetzt möcht ich was ausprobieren. Der Hammer is voll geil. Das hab ich mir jetzt gedacht. Wo bist denn? Han im Korb. Hey! Ja? Mein Lieb, ja. Warte mal, wie schaut denn die Lederkombi? Was? Ach so, Lederkombi, warte mal. Na ja, das passt ihm aber auch nicht schlecht. Schau, wie verschmullen dass er grinst. Na gut. Er is schon ein lieber Kerl. So, warte mal. Sweet Roll. Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Probieren wir's einmal. Mehr als wie schief gehen kann's nicht. Obwohl der auch diese komische 5er Muni hat, gell? Ich werde dich finden. Da hängt er am Bambusklanter. Ja, hey, gut. Hab was entdeckt. Boah, ist die langweilig. Nachschlag gefällig? Ja, klar. Dauert nicht mehr lange. Das nennt man anständig Zielen, du Anfänger. Ja, Entschuldigung, unser Mädel hat grad eine kleine Orgie hinter sich gehabt. Keinen Ärger mehr. In der letzten Nacht. Die hat die Erfahrung gemacht, wie es ist, wenn man in einem Sandwich endet. Was? Naja. Warum stirbst du nicht endlich? Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Da bist du ja, du kleine Schlampe. Achtung! Sterben. Ah, das ist genau mein Humor. Kannst du gewinnen? Hä? Na ja, klar, ich kann da gewinnen. Los, versuch's wenigstens. Da muss man zugreifen. Richtig. Endlich einer, der mich versteht. Sie haben sich ihr Grab geschaufelt. Richtig, zack, seiner Hancock. Was das Lustige is, schau, wie viel Schaden das wir nehmen, fast gar keinen. Sie haben es versucht. Ja, so kann man's wohl nennen. Du gibst nicht auf, was? Nö. Ich gebe nicht auf. Nicht bei euch Arschratten. Lasergewehr, die Raketenwerfer, da hammer einer. Splittergranaten, super, hammer. Das nemmer mit. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla, bla. Genau. Bla, bla, bla. La, la, la. Bla, la, la, la. Bla, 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 bla. Und bla. Natürlich. Natürlich, natürlich. Und alles auf dem Prinzip des Blas aufgebaut. Bla, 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 bla. Na, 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 na. Na, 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 na. Gut. Ach so. Scheiße. Training. Endlich ab! Nö, da hat sie sich den falschen Tag ausgesucht. Du hast vollkommen recht, mein Freund. Ah ja. Ich kann es ja doch nicht lassen, alles mitzunehmen. Das ist ja das Problem. Was ist da drin? Du, das weiß ich net. Das kann ich dir net sagen. Splittergranaten. Oh. Dankeschön. Mist, nichts als Schrott. Wieso? Sehe ich darin keinen Schrott. Ich sehe da drin nur, wie sich Preston darin suhlt. Ah, da gibt's noch einen Stock. Ah ja, genau, da ist ja oben dieses. Ah ja, schau da. Na? Cool. Bingo. Permanently gain +1 Luck from a. Ah, keine Ahnung. Irgendwas mit Alkohol und +1 Glück. Gepökelter Red Hirsch. Gepötert und gepudert. Was? Ich suche aber immer noch ein passendes Raider-Outfit für unseren Charakter. Na ja. Irgendwann werden wir eines finden. So, jetzt laufen wir. Na, wir räumen ihn noch aus, dann räumen wir uns noch mal aus und dann spazieren wir hier runter. Genau, da is alles herin. Weißt was? Ich tu die dabei aa da eina. Dann haben wir nämlich ein bissel mehr Platz. Mein Schrott. Weil beim Nick müssen wir dann später eh wieder ein bissel braver sein, weil das mag er, das sind ja alles, weißt du, das sind ja alles moralische Moralisten. So, da. Erwartet uns da herunten später net Dings aa noch? Wie heißt der? Der Eddie Winter. Ich bin mir dessen nicht mehr so sicher. Na, der erwartet uns woanders. Hui! Hä? Mei, schön. Zug fährt in Minuten auf Plattform 1. Bitte zurückbleiben. Wir brauchen ja ein bissel mehr. Aber du kommst da bei dem Spiel eh net vorbei, dass du was mitnimmst oder alles mitnimmst. Zu Ihrer eigenen Sicherheit sollten Sie davon Abstand nehmen, die Protektron-Begleiter zu manipulieren. Ja, die kritischen Schläge behalten wir uns. Boah. Oh, der war jetzt gut. Der war jetzt spitze. Wow. Das wär's. Vorsicht, man kann nie wissen, wo das herkommt. Du brauchst ja eh net schnüffeln oder trinken oder essen.